balingami kati na Yesu Kristu toye lisusu. Meine Geschwister in den Glauben von Jesus Christus, hier sind wir wieder. Eloko mususu te bubele sango malamu na mwana na Nzambe. Eloko mususu te toyeli sango malamu na mwana na Nzambe. Wir sind nur wegen einer Thematik hier, wegen dem guten Wort Jesus Christus. Bilei ya mulimu. Noch die gleiche Thematik, das Essen und das Essen für den Geist. Tango tozali mututu azana provision nae. In der momentanen Situation hat jeder seine Vorräte. Kuti tozana congé ya Pâques. Und wir haben Osterferien. Lelo ba magasin salite. Heute haben die ganzen Läden geschlossen. Mais mutu mutazana bilei ne ndako. Aber jeder von uns hat seine Lebensmittel zu Hause. Ngoloba nyoso wana ali avantage pour na nzoto musulu. Alles das sind Aufwände, die wir betreiben für den Körper, für den Fleisch. Mobiso skoyonde toyeli onde bilei ya mulimu. Und wir sind jetzt hierher gekommen, um euch das Essen zu bringen für den Geist, für die Seele. Po bilei ya mulimu, po nzoto mulimu eliaka bilei. Weil der geistliche Körper ist nur die Lebensmittel zu sich, die vom Himmel kommen. Und das ist das, was wir dir mitbringen. Und du hast es auch bei dir zu Hause. Wir sind nur dazu da, um dich daran zu erinnern, dass du es nicht woanders zu suchen brauchst, weil es ist bei dir. Die Bibel besagt. Die Bibel besagt, die Heilung, die Sicherheit ist direkt neben dir. Es besagt, es ist direkt neben dir. Wenn du dazu stehst, wenn du es bekennst, und wenn du daran glaubst, dass Jesus Christus für dich gestorben ist, bist du errettet. Also bemerkst du es, die Errettung ist direkt neben dir. Du kannst nirgendwo anders suchen. Wir sind nur hier nochmal gekommen, um dich daran zu erinnern, das Essen geistlich ist neben dir. Ich lade dich dazu ein, meine Geschwister, du derjenige, der diese Gnade bekommen hat, okamata Bible na yo, comme ça, tokokande kokabula sango malamu ya mwana na Nzambe. Dass du doch bitte deine Bibel nimmst und dass wir über die guten Worte Jesus sprechen können. Na bondeli Nzambe apesa yo compréhension na koyoka na yo. Ich bete Gott darum, dass er dir dein Gehör öffnet für dein Verständnis. Wir möchten ganz gerne darüber reden, wie kann ein Mensch gerecht werden. Im 1. Moses, Chapitre 15, Verset 6. In 1. Moses, Kapitel 15, Verse 6, wird gesagt, Abraham stimmte die Worten Gottes zu. Bongo Nzambe na konti na ye atiende justice na kati na Abraham. Und als er das zugestimmt hat, machte Gott ihn dann vor ihm gerecht. Donc Nzambe a imputé justice kati na ye. Das heißt, Gott pflanzte die Gerechtigkeit in ihn hinein. Wie wurde er gerecht? Wie wurde er ein Teil von ihm? Weil er hat die Worte Gottes zugestimmt. Alors, tofungola mukanda na Romains chapitre 5. Deswegen schlagen wir bitte unsere Bibel auf in Römer Kapitel 5. Verset 1. Römer Kapitel 5, Verse 1. Römer Kapitel 5, Verse 1. Ich lese im Namen Jesus Christus. Da wir nun gerechtfertigt worden sind aus Glauben, so haben wir Frieden mit Gott durch unseren Herrn Jesus Christus. Amen. Bible lobete nanzila na kondima
bongo esili bino kolonga mpo na kondima. Da wir nun gerechtfertigt worden sind aus Glauben, tozali na kimia liboso na Nzambe. so haben wir Frieden mit Gott. Elingi koloba kondima nkolo ezopesa mutu victoire. Das bedeutet, an Gott zu glauben, bringt dir den Sieg. Tozokozwa nde kimia epai na nkolo. Wir bekommen dadurch Frieden durch Gott. Bible elobi ete Die Bibel besagt, baoyo nyonso bazali kondima Yesu, alle die an Jesus glauben, makila na Yesu Kristu oyo esopanaki, Jesus Blut, was geflossen ist, oyo asalaki lisumu te, der keine Sünde begangen hat, oyo asalaki mpe na mabe te, der auch nichts Schlimmes an sich hatte, me akomaki mabe, aber er wurde schlecht, er wurde böse, azalaki condamné er wurde verurteilt, na bisika na condamnation na biso. für uns. Bisika tozala condamné, Statt dass wir verurteilt werden sollten, ye nde mutu akomaki condamné. hat er es auf sich genommen und er wurde verurteilt. Apesaki bomoi na ye Er gab sein Leben mpo na ntina na biso. für uns. Bible elobi nini ete asopaki makila na ye Die Bibel besagt, es floss sein Blut, mpo na ntina ya pardon, mpo na ntina kolimbisama masumu. damit uns unsere Sünden verziehen werden. Raison pour laquelle atikilaki biso ete toliaka elambo. Deswegen hinterließ er uns das Abendmahl. Yoka elobeli na ye ntango apesaki elambo. Höre auf seine Worte, als er das Abendmahl uns gab. Akamataki lipa apesi na badisciple na ye. Er nahm ein Stück Brot, gab es seinen Jüngern Alobi oyo eza nzoto na ngai. und sprach zu ihnen, das ist mein Körper. Bolia yango. Ist es. Pe bokanisaka ntango nyonso kufa na kosekwa na ngai. Und denkt an mich zu jeder Zeit, wie ich gestorben bin und wie ich auferstanden bin. Donc ntango tozokolia yango tozokanisa mpo na nini akufaki mpe mpo na nini asekwaki. Das heißt, in dem Moment, wenn wir es essen, denken wir daran, warum starb er und warum ist er auferstanden. Akamataki coupe apesaki bango. Er nahm einen Becher und gab es ihm. Alobi oyo eza makila na ngai. Das ist mein Blut. Bomela yango Trinkt es, mpo na bolimbisi ya masumu. damit man euch eure Sünden vergibt. Nde koyokanga malamu. Meine Geschwister, bitte hört mir gut zu. Ntango Yesu alobaki na bayuda, Als Jesus zu den Juden sprach, soki nani akolia nzoto na ngai akozwa bomoi na libela. egal wer mein Körper ist, bekommt Leben für die Ewigkeit. Soki nani akomela makila na ngai alimbisa misolo abiki penza. Egal wer mein Blut trinkt, den seien seine Sünden verziehen. Liloba oyo etungisaki bajuif makasi. Diese Worte hat den Jüngern sehr gestört. Awa toza na Jean chapitre 6, kobanda yango na kasi na verset 54 pe kokita na se. Ich glaube, hier sind wir bei Johannes Kapitel 6, ab Verse 45 weiter runter. 54. Also hier sind wir bei Johannes Kapitel 6, Verse 54. Kokita na se. Und dann einfach weiter runter. Bayuda balobi me mutu alingi kolisa biso nzoto na ye. Die Juden sprachen, aber dieser Mann will, dass wir seinen Körper essen. Pe tomela makila na ye. Und dass wir sein Blut trinken. Alingi komisa biso ba vampire. Will er uns zu Vampiren machen. Nzoka azali nzoto oyo azalaki koloba. Aber von diesem Körper, von dem er sprach, Azali koloba nde maloba na ye. sprach er von seinem Wort. Pour na Jean chapitre 1 verset 14 elobi boye. Weil in Johannes Kapitel 1, Verse 14 besagt, Liloba ekomaki musuni flash. besagt, das Wort wurde zum Körper, zu Fleisch. Babengango Dieu incarné, Nzambe akomi mutu, Dieu incarné. Man sagt auch, Jesus wurde transformiert. Nzambe akomi mutu, Nzambe akomi mutu. Gott wurde zu Menschen. Na nzela ya liloba. Durch das Wort.
vierge moko ya mwasi akozwa zemi Eine Jungfrau wird schwanger werden, mais azalaki na mobali te hatte aber nie einen Mann gehabt to asalaki rapport sexuel te und hatte auch keinen sexuellen Kontakt zu einem Mann. mais azwi zemi Aber hat trotzdem eine Schwangerschaft bekommen. na nzela ya koyoka kaka liloba Nur durch das Wort zu hören. message kaka bayelaki ye Nur durch die Nachricht, diese Botschaft, die man ihr mitbrachte. nani moto akoki kondima likambo oyo mwasi asali rapport sexuel te azwa zemi nani moto akoki kondima yango Wer kann es denn zustimmen? Wer kann es denn glauben, dass eine Frau schwanger wird, ohne sexuellen Kontakt zu haben? bible elobi mwana wana abotamaki ye wana babengaki mwana na nzambe yesu kristo Die Bibel besagt, dieses Kind, was geboren wurde, das Kind nennt man dieses Kind nennt man Jesus Christus. abotamaki ndenge ngai no tobotamaki te Dieses Kind wurde nicht so geboren, wie du und ich geboren wurde. ngai nayo tobotami na rapport ya bato mibale Wir sind nur entstanden durch eine Vereinigung von zwei Menschen. mais mpo na yesu ezalaki divinité na mwasi bonzambe na mwasi Aber das von Jesus, das war durch seine Worte, die eine Frau zugestimmt hat. ezalaki kaka maloba na nzambe oyo mwasi ayokaki mpe ya ndimi ekomi zemi Das waren rein nur die Worte Gottes, die eine Frau zugestimmt hat und das so weit gebracht hat. biso tobotami na nature adamique ya adam Wir sind durch die Natur zu Welt gekommen, durch die Art von Adam. biso tobotami na nzela ya adam Wir sind zur Welt gekommen durch den Weg durch Adam. epuis mabe adam asalaki wana elataki biso mpo tobotami nde na nature na ye Und die Sünden Adams haben wir auch noch mitbekommen, weil wir sind ja über seinen Weg auf die Welt gekommen. nzoka yesu alobi boye Aber Jesus sprach, baoyo nyonso bandimi ye jeder, der mich glaubt, mpe bayambi ye jeder, der mich auch empfängt, apesi bango bokonzi ya kokoma bana na nzambe den gebe ich die Macht, ein Kind Gottes zu sein. awa yohane Jean chapitre 1 verset 12 nde elobi boye So, das steht geschrieben in Johannes Kapitel 1, Verse 12. na 13 balobi boye In 13 sagen sie, eza na posa ya motu te to na makila te es steht nicht im Willen eines Menschen und auch nicht in seinem Blut. me nzambe nde moto aboti bango Aber Gott hat sie erschaffen. motu oyo abotami na sika Gott hat sich geboren. Die Person, die neu geboren wurde. nouveau créature Eine neue Kreation, eine neue Kreatur. né de nouveau moto abotami na sika né de nouveau oyo abotami sika Eine neue Kreatur, die neu geboren wurde. nzambe moto aboti ye Bedeutet es, dass Gott dich dann geboren hat. motu wana ekoki ete azala mpe na nature ya nzambe Dann bedeutet, diese Person bedarf auch, dass er die Natur Gottes in sich hat. soki motu andimili yesu kristu mwana na nzambe Wenn jemand Jesus Christus akzeptiert als Kind Gottes, te akufaki mpo na ntina na ye dass er auch für ihn gestorben ist, makila wana ezali permanent mpo na ntina kosukola yo mpe kokomisa yo juste moyenge bene dieses Blut hat die Macht, dich zu reinigen und dich gerecht zu machen vor Gott. soki otangi na mokanda na romain chapitre 4 obandi yango banda mobimba wana ozokokita otangi chapitre 5 banda na 1 wana ozokokita okino komona ete justification ya kozala justifie mpo na ntina ya mabe ezali nde koya na nzela ya makila na yesu kristo Wenn du Römer Kapitel 4 komplett durchliest und auch Römer Kapitel 5 komplett durchliest, wirst du herauslesen, dass die einzige Möglichkeit, gerecht vor Gott zu werden, ist über Jesus Christus. eza na nzela mosusu te oyo okoki kokoma juste soki ezali na kondima te Es gibt keinen anderen Weg, wie du gerecht werden kannst. Es geht nur über den Glauben. motu moko te akoki kobotama juste na ntango tozali In der heutigen Zeit kann niemand gerecht geboren werden. ata papa no aza paster azali apôtre azali prophète azali docteur azali évangéliste bana na ye babotami baza bajuste te Auch dein Vater, der Pastor ist, der evangelisch ist, egal welchen Status er hat, du, auch wenn du sein Kind bist, kannst nicht
gerecht werden durch ihn. Ata papa no azali diacre, azali dirigeant. Ceux qui postent ni dans une église, Egal welche Position auch dein Vater hat in der Gemeinde, in der Kirche, akoki kobota mwana te oyo azali juste. er kann kein Kind gebären, was gerecht ist. Nzela eza kaka moko oyo ezokomisa moto moyengebene. Es gibt nur einen Weg, was dich gerecht macht. Eza na nzela ya kondima Yesu Kristu. Und das ist der Weg, in dem du an Jesus Christus glaubst, Oyo asopaki makila na ye. der sein Blut fließen ließ für dich. Bible elobi, Die Bibel besagt, makila na Yesu ezali ko justifier biso. die Bibel besagt, das Blut Jesus Christus reinigt uns. Soki okomi justifier, Wenn du gereinigt bist, okomi juste. bist du gerecht. Okomi moyengebene. Bist du Moyengebene juste kaka. bist du gerecht. Tika ete koyokaka na yo maloba na nkolo, Lass bitte zu, dass wenn du die Worte Gottes hörst na kotangaka na yo, und wenn du das Wort Gottes lesen tust, pesaka maloba ngo place, luka place mona motema na yo, otiaka maloba ya. bitte gib es doch Platz in dein Herzen, dort wo du es aufbewahren kannst, in dein Herzen, Enfin, ke ekoka kokomisa yo juste. damit es dich gerecht macht. Totangaki ete nzambe azoyoka kaka mabondeli ya bajuste. Wir haben gelesen, dass Gott nur die Gebete von den Gerechten hört. Totanga nane mukanda na Jacques, Jacob, Lass uns in Jakobus lesen, chapitre 5. Jakobus Kapitel 5, Totanga na verset 15. Verse 15, Tina 16. Verse 15 bis 16. Ich lese vor, Jakobus Kapitel 5, Verse 15. Und das Gebet des Glaubens wird den Kranken retten, und der Herr wird ihn aufrichten. Und wenn er Sünden begangen hat, wird ihm vergeben werden. 16. Bekennt nun einander die Sünden und betet füreinander, damit ihr geheilt werdet. Viel vermag eines gerechten Gebet in seiner Wirkung. Amen. Bible elobi libondeli ya kondima ekosalaka musala. Die Bibel besagt, die Gebete, die wir sprechen, werden ihre Arbeit tun. Parce que nzambe akoyokaka mabondeli ya bayengebene. Weil die Bibel sagt, Gott wird die Gebete von den Gerechten hören. Soko matina likolo na chapitre oyo, Wenn du weitergehst in diesem Kapitel, ezoloba ete mutu oyo azali maladi abenga bakambi ya lingomba po babondela po na ntina na ye. wenn du weiterliest, dann wirst du sehen, da kommt hervor, die Person, der Mensch, der krank ist, soll die Brüder, die Geschwister aus der Gemeinde rufen. Ndeko nalingi ocomprendre bisiko oyo très bien. Meine Geschwister, ich will, dass du diesen Teil hier gut verstehst. Eza makomi oyo ekomami na Bible. Es sind Schriften aus der Bibel. Est-ce que mutu oyo nyonso aza mokambi na lingomba to aza na kati ya komite na lingomba aza moyengebene? Es ist wirklich jeder, der in der Gemeinde ist, wirklich gerecht. Okokozela na yo mpaka katikati na église. Du kannst auch ein Ungläubiger sein in der Kirche. Mais soki nano okomi moyengebene te, Aber wenn du noch nicht gerecht bist, ata obondeli libondeli wana ekozala na effet te. auch wenn du betest, denn dein Gebet wird keinen Effekt haben. Ezoluka bato oyo bazali katikati na komite kati na église bazala bato oyo baza mpe bayengebene. Also es bedarf, dass auch die Personen, die in der Kirche sind und auch verschiedene Positionen einnehmen, bedarf es, dass sie gerecht sind. Parce que mpona kokote na komite ezala bamisusu bazotia bango na sentiment. Weil es gibt auch andere, die im Komitee sind, aber haben nur diese Position, weil sie irgendeinen anderen einfach erfreuen. Mais azwi mpe poste moko ya makasi na kati ya lingomba. Aber er hat innerhalb der Gemeinde einen hohen Posten. Mais ngai naza kuna te. Doch darum geht es mir nicht. Ngai natelemi nde na bisika oyo. Ich bleibe genau nur an diesem Punkt hier stehen. Bateli lulenge nini ya bapaka ba oyoyo nzambe azoyoka mabondeli na bango. Man weist uns hier darauf hin, auf
auf welche Art der Gläubigen Gott ihre Gebete erhört. soki otelebi okomona ke bazotia wana mabondeli ya bajuste yango nde moto ezosala mosala. Wenn du genau liest, wirst du es herauslesen, dass da hier hervorkommt, nur die Gebeten der Gerechten werden erhört. Na Marc chapitre 16 verset 17 elobi boye. In Markus Kapitel 16, Verse 17, bilembo oyo ekozala na bato oyo bakondimela Yesu. dieses Zeichen wird bei denjenigen sein, die an Jesus glauben. tolingi oloba basini oyo ekozala na bato oyo bakondimela Das Yesu. bedeutet, es gibt Symbole, Zeichen, die man bemerkt an die Person, die an Gott glauben. Na kombo na Yesu bakoloba minoko na sika. Im Namen von Jesus Christus werden sie die neue Sprache sprechen. Bakotia maboko na bata maladi pe bata maladi bakobika. Sie werden ihre Hände auf kranken Menschen drauflegen und sie werden geheilt. Ndeko soki tozwi verset wana tosangisi yango na oyoyo omoni ke eza kaka likambo te ya mpaka me mokristu mwana na nzambe aza na makoki wana ya kotia maboko pe kobondela maladi. Meine Brüder und meine Geschwister, ihr bemerkt daran, wenn wir diese zwei Versen miteinander verbinden, bemerkt ihr, es ist nicht nur eine Frage, einen hohen Status in der Kirche zu haben, sondern von Glauben und gerecht zu sein. Ndeko naboyi te mpo na kosenga libondeli epai ya mozaleli na yo eza mabe te. Eza mabe te ntango ozosenga priere. Es ist nicht schlimm, wenn du um ein Gebet bittest. Me nayebisi yo bo Aber ich sage dir so, soki liboso probleme katikati na libota na yo wenn es Probleme gibt innerhalb deiner Gemeinde gibt, zelaka na kondima nango ke oza na nkolo banda kotia ke à l'épreuve bondelaka. habe den Glauben daran, dass du Jesus in dir hast und stelle ihn nach vorne und bete. Kosenga mpe libondeli eza mabe te. Um ein Gebet zu bitten, ist nicht schlimm. Me kozalaka nanu mbangu te okende kosenga kaka mabondeli. Aber sei nicht zu voreilig, immer direkt um ein Gebet zu bitten. Oyebaka ngo ete yo mpe oza mpe na elembo wana ya kotiaka maboko mpo na babe. Sei dir dessen bewusst, dass auch du die Macht hast, deine Hand auf kranke Menschen zu legen. Mpo na kosilisa Um zu beenden, totanga na Jacques chapitre 1 na verset 22. lesen wir es in Jakobus 1, Verse 22. Awa bazoloba na biso na batu oyo bayokaka batangaka me koyoka bona kotanga na bango eza na misala te. Hier geht es um diejenigen, die lesen und hören, doch nichts in die Tat umsetzen. Tanga. Ich lese Namen Jesus Christus vor, Jakobus Kapitel 1, Verse 22. Seid aber Täter des Wortes und nicht allein Hörer, die sich selbst betrügen. 23. Denn wenn jemand ein Hörer des Wortes ist und nicht ein Täter, der gleicht einem Mann, der sein natürliches Gesicht in einem Spiegel betrachtet. 24. Denn er hat sich selbst betrachtet und ist weggegangen und er hat sogleich vergessen, wie er beschaffen war. 25. Wer aber in das vollkommene Gesetz der Freiheit hineingeschaut hat und dabei geblieben ist, indem er nicht ein vergleichlicher Hörer, sondern ein Täter des Werkes ist, der wird in seinem Tun Glückseligkeit sein. Die Bibel besagt, Ye oyo akoyokaka maloba na nkolo. derjenige, der Gottes Wort hört, Bongo. Akotosaka yango te. aber nicht danach handelt To akokosalelaka yango te. oder es nicht fortführen kann, Akokani na mutu oyoyo atali elongi na kitalatala. ähnlich jemanden, der sich einfach in den Spiegel anschaut. Sima na kolonga liboso ya kitalatala. Nachdem er vom Spiegel weggeht, Aboseli ndenge na elongi na esalaka. hat er selber schon vergessen, wie er selber aussieht. Ndeko nanga kozwa elobili o à légère te. Bitte nimm diese Worte nicht so locker einfach auf. Mekana ko imaginer. Bitte versuch es in deinen Kopf zu vertiefen. Seh das Bild vor dir. Baloba na yo boy. Man soll zu dir sagen, Ozali okokani na mutu oyo oyebi elongi na yo te.
Du ähnelst jemanden, der sein eigenes Gesicht nicht kennt. ndeko okokosepela yango te fo esala opasi. Du kannst dich nicht darüber freuen. Es muss dir wehtun. ntango natalaka kitalatala me nayebi elongi na ngai te. Ich, die Person, die selber vor den Spiegel schaut und sein Gesicht nicht kennt. Bible elobi soki ozo koyoka ozo kotanga ozosalela maloba yango te oza neti motu oyo oyebi elongi na yo te. Die Bibel besagt, wenn du hörst, wenn du die Bibel liest, doch nicht danach handelst, dann bist du wie jemand, der sein eigenes Gesicht nicht kennt. kozala modele wana te. Folge nicht diesem Modell. luka place na motema na yo Such bitte Platz in dein Herzen. mpo na kotiaka liloba ozali koyoka. Such bitte Platz in dein Herz, um das Wort, was du hörst, dort zu platzieren. na liloba ozali kotanga Und das Wort, was du lesen tust. oyebi oyo eza na motema na yo yango mpe moto kotinda yo osalaka. Weißt du, das, was in deinem Herzen ist auch das, was dich eintreiben will, zu handeln. oyebi soki maloba na nzambe etondi katikati na pense na yo. Weißt du, wenn die Worte Gottes sich voll in deinen Gedanken sind, yango na mpe kaka nde moto bakotambwisa yo. auch nur das wird dich eintreiben. Merci balingami na nga Ich bedanke mich bei euch, meine Geschwister, mpo na kopesa ntango ete topartage na bino parole oyo. dass ihr euch die Zeit genommen habt, dass wir diese Worte miteinander teilen konnten. tika ete ntango na ntango ozwaka posa ya koyokaka ya kotangaka yango nde kolia bilei ya molimo. Lasse bitte zu, dass du von Zeit zu Zeit immer Lust hast, das Wort Gottes zu hören und zu lesen und damit es auch Platz in dir findet. mikolo ekoya tokokende sikoyo kolobela mingi eloko babengi kondima moyenge bene tokoki kolobela yango mingi mikolo ekoya. Die kommenden nächste Zeit, die kommenden Tage, werden wir sehr viel darüber reden, über den Glauben. parce que oyo ezali nde kisi mokoka maloba oyo ezali médicament. Denn diese Worte sind die Hauptmedizin, die wir benötigen. Kolo abatela bino Gott soll euch alle beschützen. grâce na ye ezinga bino. Sein Segen soll euch alle umhüllen. tokokotela susu na mbala ya nsima ndenge kolo akotambusa biso. Wir werden uns wieder treffen, je nachdem, wie Jesus uns alle beschützt und fortführt. na yesu Mit Jesus.